Okay, Lara? Widder ready. Hat des Radl, Niki? Versuch sie zu umgehen! Ja gut, des war der Metzger. Der wollt sich vorstellen. Er wollt mer sagen, dass er ein Trottel is. Komm ich do noch drum, Niki? Wobei, ich glaub, do gibt's nix. Aha, ein Banner. Alex, bist du da? Ja. Die Konsole ist Schrott. Verdammt. Gut. Wenn hier kein Elektromarkt ist, dann musst du es manuell über die Wartungskonsole erledigen. Okay. Das klingt doch ganz einfach. Ja, dann, du musst sie erst mal finden. An diesen alten Türmen werden sie meistens oben angebracht. Ich meine, ganz oben. Schon wieder klettern. Großartig. Ja gut, der Alex, der stöhnt so komisch. Ich glaub, der is anderweitig beschäftigt. Dieser Saubär. Auf jeden Fall is die Konsole Schrott, gell? Dieses Klump. Do Kugeln. Do Dokument. 6. September. Und der Banner. Hat do Feier gehabt? Ich mein, wenn ich schon seh, dann brenn ich's nieder. So, give me fire. Theoretisch kannst du's ja runnerreißen, oder? Nach meiner Logik. Oh Gott. Eine heiße Stimmung da drinnen. Überall verbrennt die, gell? Das mit dem Turm muss jetzt aber klappen. Alter, wie schaut's denn aus mit der Wetterlage? Schnee. Es regnet nimmer, da verschneit's. Das ist doch nicht normal. Und die rennt natürlich jämmerlos rumeinander, gell? Ganz logisch. Wieder so ein lumper Cliffhanger. Alter, geht doch nix, gell? Aber er speichert. Oh Gott. Bricht des Ding zusammen, hä? Komm her! Weg da! Loslassen! Voll. Der berühmte Tritt in die Schnauze, der hilft. Dann checkt das. Verdammt! Wie viele sind es? Halt, such mal. Dieses Schwein. Ja, pass uff, den Lümmel hab ich. Und der zweite Depp. Trottel, wie schaut's denn aus? Hier oben. Oha. Ich mach dich fertig! Haltet sie aus! Das war der Metzger, der hat sich verlaufen. Aber ich merk schon, gell? Die mögen keine jungen Damen. Die Säcke. Okay, suchen wir sie. Und was sagst denn? Wahrscheinlich nix, oder? Die 10 ausgeschossen. Larry, was sagst denn? Gibt's Trouble? Oha. Ja, oder? Und das noch gedroschen. Das war ja meine Lehre. Die Erkennungsmarke eines Soldaten. Ich erkenne das Kanji nicht. Wurde so etwas im Zweiten Weltkrieg benutzt? Erkennungsmarken. Und? So, planmäßig muss ich in die Richtung. Gibt's einen anderen Weg? Ja, nicht, oder? Wir folgen einer Linie. Ja, Metzgermeister. Genau vor den Lauf gesprungen. Alter, bissel EP. Denn en Krippel mehr mit. 13. Oktober 1990. Den nächsten Tagebuch, den ich brauch. Und ich mutier zum Bücherwurm. Schon langsam. Das ist tot. Du gib mal das Wolf nix. War dein Freund. Der Freund da. Geh weg doch, du heißer Bruder. Hat er nicht gesehen. Hey, ich sag dir, wir stürmen durch. Oh Baby, ich komm jetzt. Scheiße, falscher Winkel. Und Mann, die Finger verbrennt. Kämpft davor. Aus dem Weg! Sie gehört mir! Oh, Scheiße. Konzentration. Dr. Bofside, die nicht. Okay, Bruder, halt dich um. Hey, is im Hoppala nicht drin, oder? Mit dem blöden Schädel. Und wann hat er das gefunden? Bitte was? Jawohl, Mann. Wo ist denn? So lässt die Waffe gar nicht. Nein, das ist. Ja, ich sag's dir, ein heißer Bengel. Weiter beim Treppchen. Wo sind die Goodies? Wo ist die Munition? Und eine Fackel, warum brauchst du nicht? Ich glaub, umsonst ist die nicht, oder? Aha, seht das? Mein Bergungsgut. Pass auf, da geht aus. Wo geht denn da hin? Da hinten ist nix. Warte mal, ich schau mal nach. Eine Plakette, wie sie Schützen zweiter Klasse in der Kaiserlichen Japanischen Armee. Eine undeutliche Kanji-Gravierung. Der Name einer Person? Gravierung. Japanische Zeichen. Die kann ich lesen kann. Und wie schaut's denn aus? Keine bösen Buben? Da wollen dann jeder irgendein Leder, gell? Die Buben. Oh Scheiße, ich seh schon. 17. September 1982. Okay, Mann, war mir gut grillen, gell? Ich glaub, ich hab einen Punkt gekriegt. Check das. Ein weiteres Pünktchen. Auf Rang 2. Wann gehen wir auf Rang 2? Der Knochensammler. Möcht den haben. Von Krempel hab ich. 450. Ja, Mann, geht da was. Alter, der Bogen ist gemeistert. 20 %. Kommt da noch was dazu, hä? 10 Kugeln mehr. Geht das sinnvoll? So, pass auf, Lara. Kommen se von drunten. Und planmäßig muss ich da um. Okay, los geht's. Hey, Bumi, so geht das halt nicht. Das rotzige Klump bricht zusammen. Alter, so is nix. Japanische Qualität. Ein Glück, dass es nicht friert, gell? Bei den Temperaturen. Oh Gott, ich bin ja noch nicht um. Wo die Meter bist du, Affe? Der Grundgütiger. Welcher Depp hat das da gebaut? Alex? Lara. Ich bin jetzt soweit. Okay. Der Turm müsste das Signal des Senders verstärken. Okay. Gut, such den Notkanal und warte auf ein klares Funksignal, bevor du den Notruf absendest. Hey, wir drücken hier unten die Daumen so fest wir können. Danke. Den Sender einstellen, ja, das ist auch noch. Nationale Notsignalreaktionssystem erreicht. Schildern Sie Ihre Lage. Geben. Mayday! Mayday! Hier spricht Lara Croft von der Endurance. Wir sind auf einer Insel im Drachendreieck gestrandet. Wir brauchen Hilfe und auch Medizin. Bitte antworten. Komm schon, komm schon! Mayday, Mayday! Hier spricht Lara Croft von der Endurance. Hier ist Flugzeug N177A. Wir suchen seit dem Notsignal Ihres Schiffes nach Ihnen. Hatten kaum noch Hoffnung. Wir auch nicht. Wir können Sie ungefähr orten. Kriegen wir ein visuelles Signal? Mir fällt schon was ein. Wir nehmen Kurs auf Sie. Out. Ja, Kumpel. Lara Croft, du bist meine Heldin. Die sitzt auf dem Gipfel, Mann. Da wird mir die warten kann, dann weiß ich's auch nicht. Hey, hat Reyes gerade tatsächlich gelächelt? Gut. Ein Signal. Medizin, Flammen. Das kriege ich hin.